Erstmals willkommen in MMA Vienna. Wir haben es gestern offen. Es war ein großer Erfolg. Wir haben versucht, ein ganz schönes MMA-Gym auf die Beine zu stellen. Gleichzeitig haben wir einen super MMA-Shop. Wir haben einen Mix aus verschiedenen Kampfsportarten. MMA, tägliche Training, brasilianische Jiu-Jitsu, K1-Style Kickboxing. Wir haben Kurse für Kinder, 3 verschiedene Altersgruppen. Wir haben Open Gym halb 10 in der Früh. Wir sind 3 verschiedene Trainer. Ich bin Tuneser, ich bin Shotokan-Trainer, Kickboxing-Trainer und Muay Thai-Trainer. Wir haben den Jorge Ballarin aus Peru. Er ist einer der besten MMA-Trainer in ganz Europa, würden wir sagen. Der unterrichtet auch hier das brasilianische Jiu-Jitsu. Mich und mein Partner Niki haben dieses Gym gegründet, weil wir wollten halt was ganz Schönes, ganz Neues in Wien zu haben. Wir haben uns bemüht, dass alles so schön aussieht. Wir hoffen, dass es alle gefällt. Und jeder ist natürlich bei uns jederzeit willkommen. Okay, und wo findet man euch jetzt? Wo sind wir hier genau? Wir sind auf die Favoritenstraße in Wien im 4. Bezirk, Nummer 54. Wir sind sehr leicht zu erreichen mit der U1, U-Bahn-Station Südtiroler Platz. 30 Meter von hier circa. Man kann von der Marie-Hilfer-Straße mit der 13a direkt kommen. Und der Südbahnhof ist circa 500 Meter von hier entfernt. Das heißt, es ist wirklich tiptop Lage. Grüß euch, freue mich, dass ihr da seid. Kommt mal mit. Eingang links ist unser Shop mit allen gängigen Marken, die es zurzeit gibt, von Baseball angefangen über Venom, Hayabusa etc. Da sind die Shorts, die T-Shirts, Kimonos wird es geben und halt vor allem lässige T-Shirts und Ausrüstung. Da ist unser Rezeptionsbereich und Barbereich. Für die Eltern, die dann auf ihre Kinder warten. Hier kommen wir dann in die Heavy Bag Area. Da fehlen noch ein paar Matten, die kommen noch. Unser Ring, ganz wichtig. Und da ist unsere erste Trainingsebene, wo K1 Muay Thai Kickboxing trainiert wird. Als spezielles Goodie haben wir hinten im Eck ein Aquamassagegerät. Was ist das? Hineinlegen, ausprobieren. Man wird ordentlich durchgerüttelt wie in einer Waschanlage, nun muss man sich nicht ausziehen und man wird auch nicht nass. Runter geht's in den Keller. Schauen wir vielleicht auch noch einen Sprung hin zu unserem Herzstück, weil wir sind mal eine Mixed Martial Arts Schule und wir nehmen das alles wörtlich. Angefangen hier von den Spinning-Rädern über die wichtigsten Geräte, die man braucht, um alle Hauptmuskelgruppen zu trainieren. Hier unser Herzstück, der Cage. Rechts kommt noch eine Schlosswand hin, links ein Explosionsseilzug, auf den ich ganz besonders stolz bin, dass wir den bekommen konnten. Und hier hinten ist unser großer MMA-Bereich, wo wir hoffentlich bald sehr viele interessierte Leute haben werden. Ab 6 plus, Rocky hat es schon erwähnt, 3 Kindergruppen. Und was mir besonders wichtig ist, vielleicht zu erwähnen, ist, dass wir das rotzelig, schnuddelige nicht haben wollten. Uns Männern ist es vielleicht wurscht, aber Frauen und Kindern ist es nicht. Und deswegen haben wir eine, glaube ich, ganz gute Zwischenlösung gefunden, wo sich sowohl die Männer noch wohlfühlen, aber auch die Frauen und die Kinder sagen, das ist okay, das gefällt mir, das möchte ich machen. Das heißt nicht nur der ethische Hintergrund quasi eines perfekten Trainings, eines wirklich, sage ich mal, gewaltfreien und rein sportlich fokussierten, sondern auch die Umgebung wird sich dem anpassen, was der moderne hygienische Mensch bevorzugt. Absolut, ganz genau richtig. Und die Kinder sind mir ganz besonders wichtig, wir sind alle 3 Mitglieder Jungfamilienväter. Und wenn man weiß, dass zwischen 6 und 13 der Grundbaustein der Kinder passiert für die spätere Zukunft und die körperliche
Konsistenz der Kinder, dann ist das ganz wichtig, zwischen 6 und 13 einmal anzufangen, richtig zu trainieren. Und da ist MMA, glaube ich, genau das Richtige. Super, danke. Kannst du uns jetzt nur für alle, die sich nicht so gut auskennen, diesen Explosionsseilzug einmal vorführen? Kann ich gerne machen. Jetzt sind einmal Schlaufen drauf. Natürlich kann man sich dann das Geschirr auch um die Teile legen, beziehungsweise um die Fessel. Und man kann dann bis zu 5 Meter irgendwelche Schritte, Kick und so weiter. Gerne. Es sind auch schon Streetworker gekommen, die uns gefragt haben, ob wir irgendwas für die Jugend machen können. Mit denen werden wir uns natürlich auch hinsetzen, schauen, vielleicht können wir irgendwas entwickeln. Die sind natürlich finanziell nicht so, haben sie nicht viel Geld, aber wir werden auch schauen, dass wir für die Stadt Wien diesbezüglich irgendwas mit Jugend auch machen. Look, MMA Vienna is the new MMA capital of Austria. Yeah, we are the only gym that have a cage to train. You know, this cage came directly from England to us. It's a brand new cage that definitely is going to help our students to reach the next level. Then we have this big area here. It's an area of 78 square meters of mat, you know. It's huge, really. Here 20 people could roll at the same time, comfortable, you know. Also we cover the walls with mats, you know, so that there is not the risk to injure yourself practicing when you are going against the wall. Also we have this kind of things that my students ask very much for this facility. You know, this dummy is to practice. I'm going to try to do a suplex. You know? I'm cold, but my God. Yesterday during the party, our opening party, a lot of my students were enjoying this dummy. Other facility that we have, Stefan, is that we allow our students to practice for free when they pay for the MMA course or the Muay Thai course, to practice, to exercise their bodies here in our weights area. You know, come here, Stefan. We have these brand new bicycles. Here we have all the weights a fighter needs to be in top condition. You know, look here. So really we are very happy that finally we have the ideal environment for MMA training. Okay, you told me at the beginning that you also mentioned courses not only for the MMA fighters, but also for other peoples. What are courses are this? Our idea, you know, is to cover the complete spectrum, the complete market. So we are offering 2 different classes for children. Yeah. For small children, 1 class for pre-adolescents, yeah? Then a class for young sport people, and also training for the people that want to train but is not interested in a high impact training. You know, in this kind of classes you never fight. So we have Muay Thai classes, Brazilian Jiu-Jitsu classes, MMA classes, and 3 different programs for children. 2 for small children, and 1 for adolescents and pre-adolescents. No? And also for adults we offer the MMA for fitness and self-defense. That is a special low-impact MMA program. Dieses Gym wirklich mit Liebe aufgezogen haben, mit der Liebe zum Sport, zum Mixed Martial Arts. Und ich glaube, das sieht man, spürt man auch. Weil es die unglaubliche Größe von wie viel Quadratmetern hat? Knapp 600 Quadratmeter.